Wir haben Söhne auf ihre Väter gehört. Wenn's was zu hören gab... Vergiss nicht Willems Geburtstag. Übermorgen. Vergiss ich nicht. Du hast Geburtstag, Willem. Herzlichen Glückwunsch. Ich weiß, welches Geburtstag war. Ich muss noch Willems Geschenk besorgen. Du solltest nicht trinken, Irina. Gerade heute nicht. Ich hab schon in die Zeitung geguckt. Du stehst auf der zweiten Seite. Vergiss nicht, deine Tabletten zu nehmen. Ich nehm keine Tabletten. Ich gratuliere dir, Willem. Und noch viele Jahre. Mach mir mal einen Kaffee. Dich kenn ich. Ich bin Ihr Arzt. Mein Glückwunsch ist einfach. Bleiben Sie so gesund, wie Sie sind. Ich achte die Ärzte. Aber man muss auch wachsam bleiben. Der Genosse Stalin ist falsch behandelt worden. Der Ministerrat der Deutschen Demokratischen Republik verleiht Wilhelm Povileit den Stern der Völkerfreundschaft in Gold. Danke. Ihr habt genug Blech im Karton. Gerade eben ist der Tisch zusammengebrochen. Wo ist Sascha? Unser Sohn Sascha ist abgehauen. Wer die Kinder verliert, verliert die Zukunft. Hast du jemals gedacht, dass die Gründer-Revolution aus der Sowjetunion kommt? Du musst einen Tee trinken. Ich trinke einen Tee. Ich hab meine Gründer. Ich Dreckender. Ich Vielen Dank.